예, 여러분 안녕하십니까? Hallo alle zusammen. 한 주간 잘 지내셨습니까? Haben Sie die vergangene Woche gut verbracht? 이제 날씨가 봄이 왔습니다. Ja, der Frühling ist gekommen. 날씨가 얼마나 좋아졌는지 Ja, das Wetter ist wirklich sehr schön. 한 번씩 제가 이제 아내하고 같이 집 주변에 있는 숲에 이제 산책을 갑니다. Und ab und zu gehe ich mit meiner Frau zusammen in den Wald spazieren. 요즘은 봄이 돼서 그 파란 잎들이 막 이제 돋아나는 거예요. Und weil es jetzt Frühling ist, gibt es sehr viele schöne neue grüne Blätter. 예, 겨울 내내 가지들 앙상한 가지들만 있었는데 새로운 잎이 돋아나는 걸 보니까 너무 이쁜 겁니다. Und im Winter gab es nur Zweigen, aber jetzt gibt es auch viele neue Blätter und es ist wirklich sehr schön zu sehen. 예, 하나님이 또 우리 유럽에도 그런 은혜들을 베푸시겠다는 마음이 듭니다. Und ich habe auch das Herz, dass Gott uns genauso die Gnade geben wird. 예, 새로운 잎이 막 돋아나고 싹이 나고 꽃이 피는 것처럼 Also genauso wie neue Pflanzen, neue Blätter wachsen. 지금 유럽이 코로나로 인해서 많이 어렵지만 Gerade hat Europa es schwer wegen dem Coronavirus. 이 어려움을 통해서 하나님 많은 사람들의 마음에 말씀으로 일을 하실 줄 믿습니다. Aber ich glaube daran, dass Gott durch diese Schwierigkeit in vielen Menschens Herzen arbeiten wird. 오늘 다 같이 요한복음 20장 말씀 읽도록 하겠습니다. Wir werden heute in Johannes Kapitel 20 lesen. 요한복음 20장 19절 말씀부터 읽도록 하겠습니다. Johannes Kapitel 20 von Vers 19 an. 다 찾으셨습니까? Haben Sie es gefunden? 요한복음 19장 20절입니다. Johannes 20, Vers 19. 이날 곧 안식 후 첫날 저녁 때에 제자들이 유대인들을 두려워하여 모인 곳에 문들을 닫았더니 예수께서 오사 가운데 서서 가라사대 너희에게 평강이 있을지어다. Am Abend aber dieses ersten Tages der Woche, da die Jünger versammelt und die Türen verschlossen waren aus Furcht vor den Juden, kam Jesus und trat mitten unter sie und spricht zu ihnen, Friede sei mit euch. 이 말씀을 하시고 손과 옆구리를 보이시니 제자들이 주를 보고 기뻐하더라. Und als er das gesagt hatte, zeigte er ihnen die Hände und seine Seite. Da wurden die Jünger froh, dass sie den Herrn sahen. 예수께서 또 가라사대 너희에게 평강이 있을지어다. 아버지께서 나를 보내신 것 같이 나도 너희를 보내노라. Da sprach Jesus abermals zu ihnen, Friede sei mit euch, wie mich der Vater gesandt hat, so sende ich euch. 이 말씀을 하시고 저희를 향하사 숨을 내쉬며 가라사대 성령을 받으라. Und als er das gesagt hatte, blies er sie an und sprach zu ihnen, nehmt hierhin den Heiligen Geist. 너희가 네 죄든지 사하면 사하여질 것이요 네 죄든지 그대로 두면 그대로 있으리라 하시니라. Welchen ihr die Sünden erlasst, denen sind sie erlassen, welchen ihr sie behaltet, denen sind sie behaltet. 예, 여러분 겨울과 이 봄의 차이가 무엇입니까? Also was ist der Unterschied zwischen Winter und Frühling? 예, 겨울에는 춥고 이제 잎들이 다 떨어지고 그러죠. Also im Winter ist es sehr kalt und alle Blätter fallen ab. 이제 봄이 되면 지구가 태양하고 조금 더 가까워지는 겁니다. Aber im Frühling ist die Erde ein bisschen näher an der Sonne. 예, 많이 가까워지는 것도 아니고요. Nicht sehr viel näher, 예, 태양과 거리가 조금 더 가까워졌는데 sondern die Erde wird ein bisschen näher zu der Sonne. 예, 새로운 잎이 나고 이제 꽃이 피기 시작합니다. Und dann blühen auch die Pflanzen und die Blätter. 예, 지구에 일어나는 모든 정상들은 지구와 태양과의 관계에서 시작이 되는 것입니다. Und alles, was auf der Erde passiert, geschieht erst mit der Sonne. 예, 태양을 반대로 등지면 밤이 되는 거고요. Also wenn die Erde sich mit der Sonne nicht 예, 태양 쪽으로 지구가 돌아서면 낮이 되는 것이고요. Wenn die Erde sich nicht mit der Sonne blickt, dann wird es Nacht. 예, 조금 멀어지면 겨울이 되는 거고. Und wenn es weiter entfernt wird, dann kommt Winter. 예, 다시 가까워지면 봄이 오고 다시 잎이 나고 꽃이 피고 생명이 소생하는 것처럼. Und wenn es wieder sich näher kommt, dann beginnt der Frühling und dann wird es warm und dann blühen auch die ersten Pflanzen. 여러분 우리 인생의 모든 것은
하나님과 우리의 관계에서 일어나는 것입니다. Und alles, was in unserem Leben passiert, beginnt erst mit uns und Gott. 예, 사람들은 내가 열심히 살면 되지 이렇게 생각합니다. Also die Menschen denken, ja, ich muss fleißig sein. 내가 노력하고 공부하고 열심히 인생을 살면 되지 이래 생각해요. Wenn ich fleißig bin und lerne und studiere, dann wird es schon funktionieren. 여러분 그렇지 않습니다. Aber so ist das nicht. 여러분 우리가 살아가는 인생에는 우리가 생각지 못한 많은 일들을 겪게 되어 있습니다. In unserem Leben erfahren wir sehr viele unerwartete Probleme und Schwierigkeiten. 예, 우리는 다 인생의 계획을 세웁니다. Also wir haben alle einen Plan, 근데 여러분들이 세우는 계획대로 되는 사람이 있습니까? aber gibt es jemanden unter Ihnen, der alles nach Ihrem Plan machen kann? 아무도 없을 겁니다. Also ich glaube niemand. 사람들 중에 이제 자기를 믿는 사람들이 많아요. Aber unter den Menschen gibt es viele, die an sich selbst glauben. 야, 왜 그런 거 왜 못해? Ja, wieso kannst du das denn nicht? 이렇게 하면 되지. Ja, du musst es so machen. 나 이렇게 하니까 잘 되는데. Wenn ich es so gemacht habe, dann funktioniert es. 너는 왜 그것도 잘 못해? Aber wieso kannst du nicht einmal das machen? 예, 이렇게 이런 사람들이 있어요. Ja, solche Menschen gibt es. 예, 자기가 하면 다 할 수 있을 것처럼 생각하는 사람들이 있어요. Sie denken, wenn sie es selbst machen, dann funktioniert alles. 내가 노력 안 해서 그렇지. Nur weil ich mich nicht bemüht 조금만 더 habe. 내가 열심히 일찍 일어나고 노력하면 돼. Wenn ich nur ein bisschen fleißiger und mich mehr bemühe, dann funktioniert es. 예, 이런 게 이제 자기를 믿는 마음이고 높은 마음인데요. Und das ist ein sehr hohes und ein Herz, der an sich selbst glaubt. 왜 그러냐 하면 인생에서 아직 자기 한계의 일들을 못 만나봐서 그렇습니다. Und das ist so, weil sie ihre Grenzen im Herzen nicht getroffen haben. 여러분 사람은 자기 한계 이상의 일을 딱 만나게 되면 겸손해집니다. Wenn die Menschen ihre Grenzen treffen, dann wird ihr Herz niedrig. 정말 내가 아무것도 아니라는 걸 발견하게 돼요. Dann können sie herausfinden, dass sie gar nichts sind. 어제 이제 진 목사님이 이틀 전에 그 디셀도르프 진 목사님이 여기 잠깐 왔다 가셨는데 Vorgestern, also vor 2 Tagen, kam der Pastor Chin aus der Düsseldorfer Gemeinde zu uns. 저한테 무슨 이야기를 하냐 하면 Und er sagte mir, 그 디셀도르프에 그 한인의 그 체육회장 하시는 분이 있어요. in der Düsseldorfer Gemeinde gibt es eine Person, die eine Sporthalle führt. 목사님 그분 기억나십니까 물어요. Und erinnern Sie sich, Pastor? 기억난다고. Und er sagte ich, ja. 왜냐면 그분은 진짜 저보다도 나이는 조금 더 많으신데 훨씬 건강하세요. Denn diese Person ist ein bisschen älter als ich, aber ist viel gesünder. 태권도를 해가지고 몸이 참 건강해요. Und sie macht auch Taekwondo und deswegen ist sie sehr gesund. 그 보면 또 얼굴도 참 남자답게 멋있게 생겼어요 이분이. Und wenn ich sein Gesicht mir anschaue, dann sieht er auch wirklich sehr gut aus. 말도 참 잘하시고 Er ist auch gut im Sprechen 사업도 잘하고 계시고요. und seine Arbeit läuft auch gut. 참 그분 볼 때마다 야, 참 남자답다 하고 생각을 했어요. Ja, und wenn ich ihn anschaue, dann denke ich, dass er wirklich sehr männlich ist. 근데 진 목사님 그분 얼마 전에 돌아가셨어요. 그래. Aber dann sagte der Pastor, aber Pastor, er ist vor ein paar Tagen verstorben. 내가 깜짝 놀란 거예요. Und dann war ich wirklich erschrocken. 아니 그분이 왜 죽냐고. Nein, warum ist er denn gestorben? 나보다도 훨씬 건강한데. Er war viel gesünder als ich, 근데 이번에 코로나에 걸린 거예요. aber er war an Corona infiziert. 코로나 걸리면서 그게 이제 폐하고 이제 폐가 안 좋으면서 폐하고 연결이 돼가지고 이분이 죽으신 거예요. Und er hatte auch eine schlechte Lunge und wegen dem Coronavirus ist er halt gestorben. 진짜 사람이 여러분 죽으려고 하니까 또 이렇게 너무 쉽게 죽는 겁니다. Und wenn der Mensch stirbt, dann stirbt er einfach ohne nichts. 예, 진 목사님이 그분에게 우리 복음의 일을 같이 하자고 몇 번 이야기를 했대요. Und der Pastor Jin hat ihm mehrmals gesagt, lass uns zusammen für das Evangelium arbeiten. 목사님 조금만 기다리십시오. 내가 이 사업 이것만 정리해 놓고 목사님하고 같이 복음의 일을 하겠다고. Und dann sagte er, ja Pastor, ich werde nur noch diese Arbeit erledigen, dann werde ich zusammen mit dir für das Evangelium arbeiten. 예, 항상 조금만 기다리십시오. 조금만 기다리십시오. 이렇게 이야기를 해요. Und er hatte die ganze Zeit gesagt, bitte warten Sie nur ein bisschen, bitte haben Sie nur noch ein bisschen mehr Geduld. 사람은 인생에는요 꼭 우리 한계 너머의 일을 반드시 만나게 됩니다.
Also der Mensch, er trifft mindestens einmal ein Problem, welches über seine Grenze ist. 여러분 마이크 타이슨이라는 유명한 권투 선수가 있어요. Also es gibt einen berühmten Kämpfer namens Mike Tyson. 예, 역사상 가장 위대한 선수라고 얘기하는데 Er ist einer der großartigsten Sportler 이 사람이 한 말이 유명한 말이 있어요. und er hat etwas gesagt und das ist sehr berühmt. 누구나 다 계획을 가지고 있다. Jeder hat einen Plan, 나한테 한 대 맞기 전까지. bevor er von mir geschlagen wird. 이 타이슨 주먹이 한 번 때리는 게 그게 1톤 이상이 된대요. 주먹의 펀치 힘이요. Also die Kraft von der Faust von Tyson ist so wie eine Tonne. 그러니까 2층 높이에서 냉장고를 떨어뜨려 가지고 맞는 거 그런 충격이래요. Also so, als würde man einen Kühlschrank von einem zweistöckigen Haus runterwerfen. 이 사람 주먹에 맞아 갖고 안 쓰러지는 사람이 없어요. Also es gibt keinen, der nicht gefallen ist, der von seinem Faust getroffen wurde. 이 사람이 그런 이야기를 했대요. Und der sagte, 누구나 다 시합할 때 계획을 가지고 온대요. und jeder hat einen Plan, bevor der Kampf beginnt. 자기한테 한 대 맞기 전까지 그 계획을 가지고 있대요. Aber bevor er von ihm geschlagen wird. 여러분 우리는 인생에 내 한계 이상의 일을 만나기 전에까지는 잘 할 수 있을 것처럼 생각합니다. Also alle Menschen, bevor sie ihre Grenzen treffen, denken, dass sie es machen können. 또 어떤 사람들은 내 계획대로 인생이 되어가고 있으니까 잘 될 거라고 생각을 합니다. Und manche Menschen denken, weil gerade alles nach Plan läuft, wird es auch weiterhin besser gehen. 잘 살고 있는데 Und sie führen ein gutes Leben. 어느 날 내가 생각지 못한 문제들을 딱 겪게 돼요. Aber eines Tages treffen sie ein Problem, welches sie nicht überwinden können. 예, 그때 여지없이 무너지는 게 인생이라는 Und 것입니다. in dem Moment stürzen sie sich in sich zusammen. Und das ist das Leben. 제가 10년이 됐어요. 독일에 온 지 딱 10년이 됐어요. Und ich bin in Deutschland schon seit 10 Jahren. 10년 전에 저는 미국에서 살았는데요. Und vor 10 Jahren habe ich in Amerika gelebt. 그때 이제 하와이에서 살고 있었어요. Und damals in Hawaii habe ich gelebt. 우리 그날 이제 아침에 2월 달이었는데요. 제가 독일로 가라는 그 공문을 보게 되었습니다. Und am Februarmorgen habe ich dann die Nachricht bekommen, dass ich nach Deutschland gehen muss. 그날 아침에 저는 깜짝 놀랐어요. Und an dem Morgen war ich wirklich sehr geschockt. 저는 제가 독일에 올 거라고 이제 생각을 못 해봤습니다. Weil ich habe noch nie darüber nachgedacht, dass ich nach Deutschland muss. 근데 이제 제가 선교에서 저를 이제 독일로 가라고 이야기를 했거든요. Aber von der Mission haben sie mich nach Deutschland gesandt. 새벽에 이제 잠이 안 오는 거예요. Und am frühen Morgen konnte ich nicht mehr schlafen. 그래가지고 아침에 새벽에 일어나가지고 이제 그냥 혼자서 성경을 쭉 읽었어요. Und dann bin ich morgens aufgestanden und habe in der Bibel gelesen. 그날 사도행전 16장을 읽었는데 Und damals habe ich in Apostelgeschichte Kapitel 16 gelesen. 그날 읽었던 그 말씀이 너무 제게 큰 축복이 되었어요. Und das Wort an dem Tag war wirklich eine große Segnung für 예, mich. 16장을 통해서 하나님이 그날 제게 가르쳐 주신 게 2개가 있었는데요. Also im Kapitel 16 hat Gott mir 2 Dinge gelehrt. 예, 첫 번째는 이 독일에 가는 게 하나님의 뜻이라는 것을 저에게 가르쳐 주셨습니다. Erstens, dass es der Wille Gottes ist, dass ich nach Deutschland gehe. 아, 내가 독일에 가는 게 하나님의 뜻이구나. Also es ist der Wille Gottes, dass ich nach Deutschland gehe. 그리고 두 번째는 독일에 가서 내가 어떻게 살아야 할지를 하나님이 말씀을 통해서 가르쳐 주시더라고요. Und das Zweite ist, Gott hat mir beigebracht, wie ich in Deutschland leben soll. 그리고 제가 독일에 왔습니다. Und dann bin ich nach Deutschland gekommen. 지난 10년을 이렇게 돌이켜 보면 Und wenn ich die letzten 10 Jahre zurückblicke, 예, 너무 감사한 겁니다. bin ich wirklich sehr dankbar. 진짜 저는 그냥 하나님이 가르쳐 준 대로 산 거밖에 없어요. Ich habe nur so gelebt, wie Gott es mir beigebracht hat. 하나님이 가르쳐 주신 대로 그냥 살았는데 Ich habe nur so gelebt, wie Gott es mir gelehrt hat. 진짜 제 삶에 하나님 참 많은 일을 하시고 은혜를 베푸시는 걸 봤습니다. Und ich konnte sehen, wie viel Gnade Gott mir dann gegeben hat. 제가 이제 독일에 저만 사는 게 아니고 여기에 제 주위에도 많은 사람이 살고 있잖아요. Also ich lebe ja nicht alleine hier in Deutschland. 그리고
유럽에도 많은 형제 자매들과 이제 사역자들 또 학생들이 살고 있는데 Hier gibt es auch sehr viele andere Menschen und auch in Europa gibt es sehr viele Geschwister und Studenten. 제가 사람들하고 이야기하면 느껴지는 게 있어요. Und wenn ich mit den Menschen rede, fühle ich etwas. 특히 이제 우리 이제 여기 유학하는 학생들이 여러 명 있는데 Vor allem, es gibt hier internationale Studenten hier in unserer Gemeinde. 예, 독일에서 살면서 많은 갈등을 겪어요. Und während sie in Deutschland leben, haben sie viele Konflikte. 왜냐하면 여러분 이 유럽에서 사는 게 쉽지가 않잖아요. Denn es ist ja nicht einfach, hier in Europa zu leben. 이제 제일 큰 게 이제 비자 문제고요. Und das größte Problem ist das Visum. 예, 비자도 받아야 되고 직장도 구해야 되고 막 생활을 이제 터전을 잡아야 되니까 언어도 해야 되고요. Also sie müssen die Sprache lernen, sie müssen das Visum bekommen und sie müssen auch eine Arbeitsstelle finden. 예, 뭐 여기 독일에서 태어나서 사시는 분들이야 뭐 그런 큰 어려움, 별 큰 어려움이 없겠지만 Also Menschen, die in Deutschland geboren sind, sie haben nicht solche Schwierigkeiten. 외국에서 와서 독일 말을 배우고 문화를 배우고 비자를 받고 여러분 여기서 정착하는 게 이게 진짜 어렵거든요. Aber die Menschen aus dem Ausland, um die Sprache zu lernen, um eine Arbeitsstelle zu finden, um ein Visum zu erhalten, das ist wirklich nicht einfach. 또 독일어가 좀 오죽 어렵습니까 또. Und die Sprache Deutsch ist auch wirklich sehr schwer. 구텐 탁 얼마나 독일어가 어렵냐 하면 Also wie schwer ist denn Deutsch? 그 독일어하고 한국말하고 이제 섞여 있는 사전이 있어요. Es gibt ein Lexikon, wo Deutsch und Koreanisch steht. 그 사전 이름이 뭔지 압니까? Wissen Sie, wie das Lexikon heißt? 독한 사전이라 그래요. Deutsch, Koreanisch. 얼마나 독했으면 독일어가 어려우면 독한 사전이래요. 내가 Also- 사전 보고 깜짝 놀란 거예요. 야, 독일어 진짜 어렵구나. Ich konnte dann halt spüren, wie schwer Deutsch war. 근데 이제 생활을 하다가 이제 좋을 때는 사람들이 다 문제가 없어요. Also während die Menschen leben und wenn es alles gut läuft, dann haben sie keine Probleme. 근데 이제 비자에 문제가 생긴다든지 Aber wenn sie zum Beispiel ein Problem mit dem Visum haben, 이게 꼭 문제가 생깁니다. also es gibt auf jeden Fall Probleme. 또 학교 가는데 문제가 생긴다든지 Und auch in der Schule gibt es Probleme. 또 공부를 암만 열심히 해도 공부가 또 안 돼요. Und auch egal wie sehr man lehrt, es geht nicht. 그때 사람들이 다 마음에 갈등이 찾아와요. Und dann haben sie Konflikte in ihrem 야, Herzen. 내가 이 독일에 사는 게 진짜 하나님 뜻이 맞냐? Ist es wirklich der Wille Gottes, dass ich hier in Deutschland bin? 내가 여기 잘못 온 거 아니가? Vielleicht bin ich hier falsch. 사람들이요. 그런데 많은 시간을 갈등을 하고 협의하고 그래요. Also viele Menschen verschwenden ihre Zeit, indem sie nachdenken und Konflikte haben. 야, 내가 지금 이 학교를 가는 게 진짜 이게 하나님 뜻이 맞나? Ist es wirklich der Wille Gottes, dass ich zur Schule gehe? 야, 내가 정말 이 일을 하는 게 하나님 뜻이 맞냐 아니냐 이런 것으로 참 많은 갈등을 해요. Also sie haben sehr viele Konflikte, indem sie denken, ist es wirklich der Wille Gottes, ja oder nein? 조금만 어려움만 있으면 한국 갈 생각을 해요. Und wenn sie nur ein kleines Problem haben, dann wollen sie wieder zurück. 그래, 내가 여기 있는 게 하나님 뜻이 아니니까 이런 어려움이 오지. Ja, weil es nicht der Wille Gottes ist, dass ich hier bin, deswegen habe ich solche Probleme. 아, 그래, 나는 한국 가서 그냥 살아야 돼. Ja, ich muss wieder nach Korea und dort leben. 그런 부분에 사람들이 참 갈등을 많이 하는데. Und die Menschen haben dann solche Konflikte. 저 같은 경우는 그런 갈등을 해본 적이 없어요. Aber bei mir, ich hatte keine Konflikte gehabt. 저도 비자를 받는데 어려움이 참 많았어요. Also für das Visum zu erhalten, hatte ich auch sehr viele Probleme 진짜 gehabt. 거의 쫓겨날 뻔하면서 비자를 받았어요. Und fast wäre ich auch aus dem Land rausgeschmissen worden. 독일어 하는 것도 어렵고. Also Deutsch ist auch schwer. 예, 진짜 저도 참 많은 10년 돌이켜 보면 많은 어려움이 있었는데. Also in den vergangenen 10 Jahren hatte ich sehr viele Schwierigkeiten. 저는 한 번도 내가 이 하나님 뜻이냐 아니냐 이런 갈등을 해본 적이 없어요. Aber ich hatte nicht das Konflikt, in dem ich nachgedacht habe, ist es der Wille Gottes, ja oder nein? 왜냐하면 하나님 뜻이라고 믿었기 때문에. Denn ich habe geglaubt, dass es der Wille Gottes ist. 제가 처음에 독일에 올 때 Als ich zum ersten Mal nach Deutschland kam, 여러분 그 45장 창세기 45장 한번 보겠습니다. in 1. Mose 45, 8절입니다. Vers 8.
그런즉 나를 이리로 보낸 자는 당신들이 아니요 하나님이시라. Und nun, ihr habt mich nicht hergesandt, sondern Gott. 예, 요즘에 이 말씀이 다시 이제 기억이 나는 겁니다. Und zurzeit erinnere ich mich wieder an das Wort. 요셉이 이제 형들한테 한 이야기인데. Also das ist ein Wort, welches Josef zu seinen Brüdern gesagt 그때 hat. 하나님이 이 말씀을 제 마음에 심어 주셨어요. Und in der Zeit hat Gott mir das Wort in mein Herzen gepflanzt. 야, 네가 독일에 가는 거 이거는 사람들이 너를 보낸 게 아니야. 하나님이야. Ja, dass du nach Deutschland gehst, das haben die Menschen nicht gemacht, sondern das war Gott. 아, 하나님이 나를 독일에 보내시는구나. Ja, Gott schickt mich nach Deutschland. 그걸 알게 되었습니다. Und das habe ich dann erkannt. 제가 독일에 온 것은 하나님의 뜻이라고 믿었기 때문에. Und weil ich daran geglaubt habe, dass es der Wille Gottes ist, dass ich nach Deutschland 이 komme, 말씀을 믿었죠. habe ich an das Wort geglaubt. 그 다음부터 내가 여기 있는 게 하나님 뜻이냐 아니냐 그런 갈등을 해본 적이 없다는 거예요. Und von dem Moment an musste ich nicht mehr darüber nachdenken, ist es der Wille Gottes oder nicht. 물론 어려움은 와요. Ja, natürlich habe ich Schwierigkeiten. 그때 어떤 마음이 드냐 하면 Aber jedes Mal habe ich ein 아니 Herz, 하나님이 나를 이곳에 보내셨는데 뭐 이 정도 어려움 당하면 어때? das sagt, ja, Gott hat mich hierher geschickt, aber was soll das denn schon ausmachen, dieses Problem ausmachen? 하나님이 나를 보내셨는데 좀 어렵고 문제가 있으면 어때? Ja, Gott hat mich hierher geschickt, aber was soll denn das Problem schon machen? 그 문제가 와도 그냥 부딪히는 거예요. Und auch wenn Probleme kommen, dann gehe ich einfach da. 근데 참 신기한 것은 뭐냐 하면 Und was wirklich sehr erstaunlich 제가 ist, 독일에 있는 게 하나님 뜻이니까 es ist ja der Wille Gottes, dass ich hier in Deutschland bin. 예, 어떤 문제를 만나도 지나고 나면 하나님이 다 해결하는 걸 보았습니다. Egal welche Schwierigkeiten ich hatte, Gott hat alles gelöst. 예, 진짜 저도 비자 문제가 참 힘들었는데요. Also das Problem mit dem Visum war wirklich auch sehr schwer für mich. 그래요. 그때 막 독일에서 추방되니 안 되니 막 그렇게 어려웠었어요. Und es war so, als wollten sie mich aus Deutschland rausschicken. 근데 하나님이 너무 아름답게 해결해 주는 걸 봤어요. Aber Gott hat es auch wirklich einer sehr herrlichen Weise das Problem 예, gelöst. 우리가 프랑크푸르트로 이사 올 때 일이나 Und als wir nach Frankfurt umgezogen sind, 진짜 우리가 볼 때 안 될 것 같고 어려울 것 같고 불가능할 것 같은데 in unseren Augen erschien es so, als wäre es unmöglich und als würde es nicht funktionieren. 실제로 부딪혀 보면 하나님이 다 해결하시고 도와주시는 겁니다. Aber als wir an dem Problem dagegen gestoßen sind, konnten wir sehen, wie Gott es gelöst hat. 요즘에는 그 다음 말씀이 이제 제 마음에 와닿는 거예요. Und zurzeit hat das Wort danach in Yeah. meinem Herzen. 하나님이 나로 바로의 아비를 삼으시며 그 온 집에 주를 삼으시며 애굽 온 땅에 치리자를 삼으셨나이다. Zum Vater gesetzt und zum Herrn über sein ganzes Haus und zum Herrscher über das ganz Ägyptenland. 예, 하나님이 요셉을 애굽에 그냥 보내신 게 아니고요. Also Gott hat Josef nicht einfach so nach Ägypten geschickt, 예, 바로의 아비를 삼으시고 sondern er soll den Vater verehren 예, 그 온 집에 주를 삼으시고 und er soll dann Herrscher werden über das ganze Land. 애굽 온 땅에 치리자를 삼으셨다는 겁니다. Also er hat das Vater er hat den Pharao. 예, 그래서 요셉이 애굽에서 애굽 온 땅을 다스리는 겁니다. Und er wurde dann zum Herrscher von Ägypten. 왜냐하면 Weil 요셉이 다스리면서 애굽의 사람들이 그 기근에서 다 구원을 받기 시작하는 겁니다. Und weil Josef der Herrscher war, haben sehr viele Menschen die Rettung empfangen während der Hungersnot. 야, 하나님이 우리를 그냥 이 유럽에 보내신 게 아니라는 마음이 드는 거예요. Und ich habe dann das Herz bekommen, Gott hat uns nicht einfach so nach Europa geschickt. 여러분 누가 우리를 유럽에 보냈습니까? Wer hat uns nach Deutschland geschickt? 예, 여러분 누가 우리를 이 자리에 지금 나오게 했습니까? Wer hat uns erlaubt, an diesem Platz teilzunehmen? 이게 여러분 전부 다 이게 좀 하나씩 네모난 한 칸씩 다 자리를 잡고 있는데요. Also ich sehe sie hier so in so einem Kasten 예, 여러분 자리가 이제 조금밖에 안 됩니다. 제가 볼 때. und es ist wirklich sehr klein. 이 칸 안에 어떤 팀은 또 두 사람씩 들어가 있어요. Und in einem Kasten sind auch 2 Personen drin. 예. 여러분 누가 우리를 이곳에 들어오게 했습니까? Und wer hat uns hier geschickt? 여러분 누가 우리를 유럽에 보냈습니까? Wer hat uns nach Europa gesandt? 하나님입니다. Das war Gott. 제 마음에 근간에 이런 마음이 드는 거예요. Und zurzeit hatte ich folgendes Herz. 지난 10년을 이렇게 살아보니까 In den vergangenen 10 Jahren 아 하나님이 나로 그냥 유럽에 보낸 게 아니라 hat Gott mich nicht einfach so nach
Deutschland geschickt, 하나님은 우리가 이 유럽을 치리하기를 원하시는구나. sondern Gott will, dass wir über Europa herrschen. 예, 뭐 이거는 무슨 뜻이냐 하면 Also das bedeutet, 예, 복음으로 하나님이 유럽을 덮기를 원하시고 Gott will, dass Europa von das Evangelium überdeckt 예, wird. 근간에 제 마음에 야 유럽의 기독교를 우리가 이끌어 가겠다는 마음이 자꾸 드는 거예요. Und zurzeit hatte ich das Herz, es wäre sehr schön, wenn wir das Christentum in Europa leiten würden. 예, 지난주 목요일 날 제가 이제 포르투갈의 어떤 목사님 부부하고 교제를 했는데 Letzten Freitag hatte ich eine Gemeinschaft mit einem Ehepaar aus Portugal. 이 목사님은 1년 전에 이제 저희들 CLF 모임에 와가지고 말씀을 들으면서 제3에 대한 확신을 가지셨어요. Also es war ein Pastor und der Pastor hatte letztes Jahr eine Gemeinschaft mit uns und hat dann die Gewissheit der Sündenvergebung empfangen. 이번에 그분이 이제 자기 아내를 데려오신 겁니다. Und dieses Mal hat er dann seine Frau mitgebracht. 제가 지난주하고 이번 주 두 번 만나가지고 그 아내하고 좀 이야기를 했어요. Also letzte Woche, diese Woche habe ich zweimal mit der Frau geredet. 이 아내분은 이제 브라질 여잔데요. Und die Frau ist aus Brasilien. 예, 제가 2주 동안 어떻게 우리 죄가 씻어지는지 그런 부분을 쭉 이야기를 Und 해줬습니다. für 2 Wochen lang habe ich erzählt, wie unsere Sünden vergeben wurden. 이분이 딱 모임 그 교제를 딱 마치고 나니까 Und nach der Gemeinschaft 목사님 오늘 내 마음에 내 죄가 다 씻어졌다는 확신이 옵니다. 하는 거예요. sagte sie mir, Pastor, ich habe die Gewissheit empfangen, dass meine Sünden reingewaschen wurden. 13살 때부터 교회를 다녔대요. Also sie war schon im Jahre 13 in der Gemeinde 지금 한 50살이 좀 und 넘었는데 jetzt ist sie ein bisschen über 50 Jahre alt. 40년을 브라질에서 교회를 다니면서 여목사 일도 했다 그러더라고요. Also für über 40 Jahre war sie in der brasilianischen Gemeinde und hat auch als eine Pastorin gearbeitet. 근데 항상 교회에 가서 내 죄를 용서해 달라고 기도하고 하나님께 회개하고 그렇게 살았다는 거예요. Jedes Mal hat sie Buße getan und um Vergebung gebittet. 근데 만나서 두 번 딱 이야기를 했어요. Aber ich habe sie getroffen und habe insgesamt zweimal mit ihr gesprochen 어떻게 예수님이 십자가에서 우리 죄를 사하셨는지 und erklärt, wie Jesus am Kreuz unsere Sünden gewaschen hat. 더 이상 우리가 죄인이 아니라 하나님 앞에 의롭게 된 것을 쭉 이야기했는데 Ich habe ihr erzählt, dass wir keine Sünder mehr sind, sondern Gerechte. 이분이 이제서야 내 죄가 다 씻어진 것을 알겠다면서 너무 기뻐하시는 거예요. Und dann sagte sie, erst jetzt habe ich gewusst, dass unsere Sünden reingewaschen wurden und war wirklich sehr froh. 예, 자기가 여자로서 목회까지 했다 그러는 거예요. Also sie ist eine Frau, die auch eine Pastorin war. 근데 아무도 자기에게 이것을 이야기해 주는 사람이 없었다는 겁니다. Aber keine einzige Person hat das ihr gesagt. 그분이 그날 모임에 이번 목요일 날 너무 기뻐하시는 거예요. Und am Donnerstag habe ich mich mit ihr getroffen und sie war dann wirklich sehr glücklich. 그래가지고 내가 이제 일요일 날 여기 우리 백이현 목사 말씀 전하는데 이 교회에 오라고 Und 그랬어요. ich habe dann gesagt, in dieser Gemeinde verkündet am Sonntag der Pastor Kiompe die Predigt und bitte nehmen Sie daran teil. 그래가지고 지금 자기가 다니는 교회 수요일 날 거기는 이제 수요일 날 가고 일요일 날은 여기 와서 백이현 목사님 교회 와서 말씀 듣기로 했어요. Also mittwochs nimmt sie an ihrer Gemeinde teil und am Sonntag nimmt sie an unserer Gemeinde teil. 예, 백이현 목사가 좀 전에 연락 와서 오늘 그분 온다고 나한테 연락이 왔어요. Und der Pastor Bär hat mich dann kontaktiert und gesagt, dass die Frau dann heute teilnehmen wird. 제가 이래 유럽에 참 여러분들 아는 것처럼 많은 목사님들 지금 만나고 있잖아요. Und wie Sie jetzt wissen, treffe ich zurzeit sehr viele Pastoren aus ganz Europa. 이렇게 말씀을 전해보고 이야기를 해보면 느껴지는 게 있습니다. Und wenn ich mit ihnen zusammen Gemeinschaft habe und rede, spüre ich etwas. 예, 하나님이 우리를 통해서 이 유럽의 기독교를 이끌어 가려고 하고 계십니다. Und zwar Gott will, dass wir das Christentum in Europa leiten. 예, 제가 오늘 저녁에 이제 제가 스페인으로 갑니다. Und heute Abend gehe ich nach Spanien. 예, 어제 공항에 가서 이제 코로나 테스트 받았는데 음성이 나왔어요. Und gestern war ich im Flughafen und habe einen Corona-Test gemacht und da kam negativ raus. 예, 제 아내는 불평하더라고요. 코로나 안 걸렸다고. Und meine Frau hat sich beschwert, weil ich kein Corona habe. 당신은 코로나도 안 걸리냐면서. Sie hat gesagt, du hast nicht mal das Coronavirus. 그때 우리 집에 제 아내하고 제 딸들이 코로나 걸렸어요. Denn einmal hatte letztens wurde meine Frau und meine Kinder an Corona 근데 안 걸린 infiziert. 사람이 저하고 오지영하고 둘이.
Aber die einzigen, die nicht daran infiziert wurden, war ich und die, Ruth. 오지영하고 저하고는 코로나를 안 걸리는 거예요. Also ich und Ruth wurden nicht an Corona infiziert. 그 아내가 또 안 걸린 걸 보고 실망을 하는 것 같아요. Und ich glaube, meine Frau war sehr enttäuscht, weil sie gesehen hat, dass da negativ 그래서 이제 rauskam. 제가 이제 오늘 밤에 이제 스페인에 갈 수 있게 되었습니다. Und jetzt kann ich am Abend nach Spanien fliegen. 가서 이제 월요일 날 마드리드에서 목회자 모임을 한번 가지고요. Und am Montag werde ich in Spanien, Madrid, eine Versammlung mit dem Pastor haben. 마드리드에 우리 그 CLF 목사님이 한 분 계세요. Und da gibt es einen Pastor in Madrid. 지금 마드리드에 있는 목회자 모임들이 많이 있는데 전부 다 계속 무너져 간대요. Also es gibt sehr viele Pastorenversammlungen dort, aber alle scheitern. 근데 우리 CLF를 통해서 이제 CLF 목사님 한 분 계신데 이분이 목회자 모임을 얼마 전에 만들었어요. Und es gibt einen Pastor, der an unseren CLF teilnimmt und er hat eine Pastorenversammlung erstellt. 근데 이제 이 목회자 모임이 지금 그쪽에서는 제일 큰 모임이 돼가고 있어요. 지금. Und diese Pastorenversammlung, Treffen, Gruppe ist jetzt wirklich das Stärkste. 다른 모임에는 목회자들이 서로 안 나오고 의견이 안 맞아갖고 막 헤어지는데 Denn in den anderen Gruppen können sich die Pastoren keine gemeinsame Entscheidung treffen und so zertrennen sie sich. 이 모임은 너무너무 잘 되는 거예요. Aber diese Versammlung, diese Gruppe läuft sehr gut. 그래서 이 목사님이 그 회원들한테 우리가 여기서 이 모임을 도와주고 이끌어갈 수 있는 사람을 보조해 줄 수 있는 사람을 뽑자고 이야기를 했대요. Und deswegen hat der Pastor die anderen Mitglieder bei sich gerufen und gesagt, wir müssen jetzt jemanden wählen, der unsere Gruppe leiten wird. 그 누구를 뽑으면 좋겠냐고 회원들한테 물었단 Und 말이야. sie haben dann gefragt, wen sollen wir denn wählen? 아 우리는 뭐 서로 잘 모르니까 모른다고 회장 대신 목사님한테 당신이 뽑아라고 이제 이야기한 거예요. Also sagten sie, ja, wir wissen nicht wirklich, wen wir wählen sollen. Also sollst du, der Vorsitzende, es wählen. 그러면 우리 모임을 조직도 하고 이끌어가고 도와줄 사람을 뽑는데 나는 그러면 후한박을 하면 좋겠다고 이야기해요. Und dann sagt er, ja, jemand, der unsere Gruppe leiten und führen soll und helfen soll, dann sollte es lieber der Pastor Juan Park machen. 예, 그 후한박이 우리 이름 뭐죠? 박국한 목사님 후한박인데 Also der Pastor Juan Park ist der Pastor Kukan Park. 지금 스페인에서는 떠오르는 샛별이래요. Also 후한박. in Spanien ist er ein Stern, ein strahlender Stern. 나이는 젊은데 모든 목사님들이 이 후한박 목사님을 통해서 다 연결이 된대요. Er ist im jungen Alter, aber durch ihn verbinden sich sehr viele Pastoren. 그리고 이제 제가 이제 그래서 거기서 이제 목회자 모임을 월요일 날 저녁에 한번 저한테 인도해 달라 그러더라고요. Und er hat mich dann darum gebeten, dass ich am Montagabend mit dem Pastor mich versammeln soll. 예, 그래서 월요일 날 밤에 모임을 하고 화요일 날 이제 제가 카나리 섬에 갔는데 Also am Montagabend versammle ich mich dann mit den Pastoren und am Dienstag gehe ich zu den kanadischen Inseln. 예, 그래 제가 9월 말이나 10월쯤에 우리 CLF 목사님들 수양회를 그곳에서 하려고 합니다. Und ich plane gerade im September oder Oktober ein Treffen dort zu halten, ein CLF-Treffen. 그래서 지금 미리 가서 호텔이나 식당 같은 걸 제가 좀 알아보러 가거든요. Und deswegen gehe ich früher dorthin und erkundige mich. 예, 그 섬에 제일 큰 교단이 있는데 그 섬도 커요. Und in diesem Insel gibt es eine Gruppe, eine christliche Gruppe. 그 교단 이름이 굿뉴스 처치예요. Und diese christliche Gruppe heißt Gute Nachricht. 우리가 굿뉴스 미션인 걸 알고 이분이 깜짝 놀라는 거예요. Und als sie gehört haben, dass wir die Gute Nachricht Mission sind, waren sie wirklich erschrocken. 그래 그 목사님하고 같이 얘기를 나누면서 이 목사님하고 참 가까워졌습니다. Und als ich mit ihm geredet habe, bin ich ihm sehr nahe gekommen. 제가 올해 그곳에서 우리가 목회자 모임을 하고 싶다고 하니까 Und ich habe gesagt, dass wir dieses Mal dort eine Pastorversammlung machen möchten. 예, 이분이 자기들도 돕겠다 그러면서 지금 같이 우리가 준비를 하고 있습니다. Sagten sie, dass sie uns auch helfen möchten und sie vorbereiten sich auch dafür. 그래가지고 각 나라별로 최고 이제 우리 CLF 목사님들하고 또 그 나라를 대표하는 그런 목사님들
부부를 제가 초청하려고 해요. Also ich möchte den Pastor aus einem Land, der Vorsitzende Pastor aus dem Land und seine Frau dazu einladen. 유럽을 대표하는 목사님들이 거의 다 올 건데 Also alle Vorsitzende Pastoren aus ganz Europa werden sich dann versammeln. 제 마음에 박 목사님 한번 오시면 좋겠는데 생각을 했어요. Und ich hatte dann das Herz, es wäre wirklich sehr schön, wenn der Pastor Oxupar kommen könnte. 목사님 오셔가지고 같이 있으면 진짜 유럽이 확 끌려올 것 같은 마음이 드는 거예요. Denn ich hatte das Herz, wenn der Pastor nur kommen könnte und mit uns zusammen wäre, dann könnten wir ganz Europa leiten. 근데 목사님은 나이도 좀 많으시고 이제 코로나 때문에 움직이기 어려우시잖아요. Aber der Pastor ist ja auch ein bisschen älter und es ist auch sehr schwer für ihn wegen dem Coronavirus. 근데 며칠 전에 제가 이야기를 들었는데 Aber vor ein paar Tagen habe ich mit ihm geredet 박 목사님도 빨리 지금 백신을 맞으려고 하신대요. und er sagte, er möchte auch geimpft werden. 그 빨리 백신을 맞고 외국에 가고 싶어 하신대요 Und 지금. dann sagte er möchte geimpft werden und dann schnell zum Ausland gehen. 지금 콜롬비아 대통령이 목사님을 초대했다고 목사님 그곳에 가고 싶어 가지고 백신을 지금 맞으시려고 한대요. Also der Präsident aus Kolumbien hat ihn eingeladen nach Kolumbien und deswegen möchte er geimpft werden und nach dorthin gehen. 그럼 목사님 백신 맞으면 여기 스페인에도 오시라고 해야 되겠다. 그 생각이 드는 겁니다. Und dann hatte ich das Herz, wenn der Pastor geimpft wird, dann möchte ich ihn darum bitten, dass er auch nach Spanien kommt. 그래서 우리가 유럽을 대표하는 목사님들 부부를 한 100팀 정도 모아놓고요. Also alle Vorsitzende Pastoren, ungefähr 100 Pastoren. 우리가 한 3일이나 4일 정도 말씀을 하고 교제를 하면 정말 우리에게로 확 끌려오겠다는 마음이 들어요. Und wenn wir dann so für 3, 4 Tage mit ihnen sprechen und Gemeinschaft haben, dann hatte ich das Herz, dass sie mit uns zusammen werden. 야, 하나님이 그냥 우리를 이 독일에 보낸 게 아니고 Denn Gott hat uns nicht nur so einfach so nach Deutschland geschickt. 야, 하나님 그냥 우리를 유럽에 보내신 게 아니라 Gott hat uns nicht einfach so nach Deutschland geschickt. 우리를 통해서 이 유럽을 복음으로 덮게 하시려고 우리를 부르셨다는 겁니다. Sondern er will Europa durch uns mit dem Evangelium verdecken. 예, 오늘 제가 요한복음 20장을 읽었습니다. Und ich habe heute in Johannes Kapitel 21 gelesen. 시 21절입니다. 21, Vers 21. 예, 20절입니다. 이 말씀을 하시고 손과 옆구리를 보이시고 제자들이 주를 보고 기뻐하더라. 20장 20. Kapitel 20, Vers 20. Und als er das gesagt hatte, zeigte er ihnen die Hände und seine Seite. Da wurden die Jünger froh, dass sie den Herrn sahen. 예, 제자들에게 예수님 부활하신 후에 제자들에게 나타나셔가지고요. Also nachdem Jesus auferstanden ist, ging er zu seinen Jüngern. 제자들은 유대인들이 두려워가지고 한 곳에 모여 있었어요. Und die Jünger, sie haben sich vor den Juden gefürchtet und haben sich zusammen versammelt. 이제 예수님이 죽었기 때문에 이제 자기들 앞으로 운명이 어떻게 될지 모르는 겁니다. Und weil Jesus gestorben ist, wussten sie nicht, was in der Zukunft ihnen zustoßen wird. 그리고 몇몇 대부분 예수님 제자들은 예수님 잡혀갔을 때 다 도망가 버렸잖아요. Und ein paar Jünger sind auch weggelaufen, als Jesus gekreuzigt wurde. 예, 그 죄로 인해서 마음의 정죄와 가책을 받고 있는 사람도 많았고. Gefangen wurde. Und viele Menschen hatten dann auch Verzweiflungen und auch Angst. 그리고 유대인들이 두려워가지고요 그 집안에 문을 잠그고 숨어 있었습니다. Und weil sie sich vor den Juden gefürchtet haben, haben sie sich zu Hause versteckt. 예, 자신의 행위와 또 이런저런 형편에 의해서 두려워하고 숨어 있는 그들에게 예수님이 찾아오셨습니다. Und zu denen, die sich gefürchtet haben, ist Jesus hingegangen. 그리고 첫 번째 하신 말씀이 너희에게 평강이 있을지어다. Und als erstes sagte er, Friede sei mit euch. 예, 여러분 19절에 그래 나오죠. Also in Vers 19 steht es geschrieben. 예, 너희에게 평강이 있을지어다. Friede sei mit euch. 지금 두려워하고 있는데 Also sie fürchten sich 또 gerade. 조금 전에 내가 예수님을 부인했는데 Und ich habe vor kurzem Jesus verleugnet. 예수님은 평강이 있을지어다. Aber Jesus sagt, Friede sei mit euch. 그러면서 말씀을 하시고 손과 옆구리를 보이시니 그랬습니다. Und danach zeigte er ihnen seine Hände und die Seite. 왜 손과 옆구리를 보여주셨어요? Warum hat er seine Hände und seine Seite gezeigt? 여러분 그 손에 못자국이 있죠. Also auf seiner Hand sind
die Abdrücke, Nagelabdrücke. 또 옆구리에 보면 창자국이 있죠. Und an seiner Seite sind auch die Abdrücke. 예, 그걸 보면 부활하신 예수님이라는 것을 분명히 알 수 있다는 Es 것입니다. sind die Abdrücke und Narben. Und dann kann man erkennen, dass er der auferstandene Jesus ist. 여러분, 이 손에 난 못자국 누구 때문에 못에 박혔습니까? Und wieso wurde er am Kreuz gekreuzigt? 여러분, 특히 예수님 제자 중에 베드로는요 가장 많이 예수님을 부인했습니다. Vor allem unter den Jüngern Petrus, er hat Jesus am meisten verleugnet. 자기는 예수님을 부인하지 않겠다. 나는 죽으면 죽어도 부인하지 않겠다고 각오하고 다짐했던 사람이거든요. Er sagte, bis zum Tode werde ich Jesus nicht verleugnen. 근데 이 베드로가 예수님을 계집종 앞에서 3번이나 부인한 거예요. Aber vor einer Frau hat Petrus Jesus 3-mal verleugnet. 예, 뭐 총독 앞에서 부인한 것도 아니고요. Es ist nicht so, dass er ihn vor einer hohen Person 예, verleugnet 정말 hat, 계집종 앞에서 예수님을 3번이나 부인을 했습니다. sondern vor einer Witwe hat er ihn 3-mal verleugnet. 정말 아무것도 아닌 그 사소한 일 앞에 예수님을 부인한 거예요. Also vor einem ganz kleinen Problem hat er Jesus verleugnet. 그 일 이후로 베드로는 자기 마음에 올라오는 이 정죄를 이기지를 못하는 겁니다. Und von dem Moment an konnte er seine Gewissensbisse nicht besiegen. 여러분, 사람이 다 그렇습니다. Und so ist der Mensch. 여러분, 우리가 실수하고 잘못도 하고 죄도 짓고 합니다. Also ein Mensch, er sündigt, macht Fehler. 근데 여러분, 어떤 죄들은 그냥 넘어갈 수 있는 죄들이 있어요. Aber es gibt Sünden, die man einfach so drüber gehen kann. 예, 그냥 뭐 하고 넘어가 버려요. Man denkt sich nichts dabei und geht einfach drüber. 예, 없었던 것처럼 사는 사람들도 있어요. Und es gibt Menschen, die einfach so tun, als wäre nichts passiert. 근데 여러분, 사람의 마음을 가장 괴롭히는 게 뭐냐면 Aber was stört dem Herz am meisten? 우리 마음 속에 안 넘어가지는 죄들이 있어요. Es gibt Sünden, die wir nicht überwinden können. 예, 우리의 허물과 실수와 죄악들 중에서 마음에서 안 넘어가지는 게 있어요. Also unter unseren Fehlern und unsere Sünden und unsere Missetaten gibt es eine Sünde, die wir nicht drüber gehen und überwinden können. 그런 것일수록 사람들은 몰라요. 다른 사람들은 몰라요. Also die anderen Menschen, sie wissen es nicht. 자기만 알아요. Nur er selbst weiß es. 아무도 정죄하는 사람이 없는데. Es gibt keinen, der ihn verdammt. 근데 자기 마음 안에서 이 정죄가 올라와요. Aber in seinem Herz kommen die Verdammnisse hoch. 그리고 그 정죄를 못 이깁니다. Und er kann das dann nicht besiegen. 끌려가는 거예요. Er wird dann geführt. 지금 베드로 같은 경우가 그렇거든요. Also so ist es bei Petrus. 예수님을 3번 부인하고 난 뒤에 Nachdem er Jesus 3-mal verleugnet hat, 베드로는 자기 모습에 너무 큰 실망을 느꼈고요. war er an sich selbst sehr enttäuscht. 나 같은 게 무슨 예수님 제자야. Und da dachte er sich, wie kann ich der Jünger Jesu sein? 근데 그날 저녁에 이제 안식 후 첫날 저녁에 예수님 부활하신 예수님 나타나셨어요. Aber am Abend des ersten Tages kam Jesus zu ihnen. 여러분, 베드로는 예수님이 제일 사랑하는 제자였습니다. Also Petrus war ein Jünger, der am meisten Jesus 예, geliebt hat. 수제자라고 하죠. Also er war der. 예수님이 어딜 가든 베드로를 데리고 다녔어요. Also egal wohin er gegangen ist, hat er Petrus mitgenommen. 정말 베드로는 예수님과 가까웠습니다. Also Petrus stand Jesus sehr nahe. 부활하신 예수님을 만났을 때 얼마나 기뻤겠습니까? Und wie glücklich müsste er denn sein, als er den auferstandenen Jesus gesehen hat? 그냥 예수님 앞에 달려나가고 싶고 Also er wollte zu ihm hinrennen. 예수님 죽은 줄 알았던 예수님 살아나셨으니까 막 끌어안고 울고 싶고 막 포옹하고 싶고 그래요. Denn Jesus, er ist ja auferstanden und deswegen möchte er ihn umarmen und ihn mit ihm begrüßen. 근데 이 재밌는 건 성경을 보면 Aber das Interessante ist, 베드로가 아무것도 안 하는 겁니다. in der Bibel steht geschrieben, dass Petrus nichts getan hat. 예수님 앞에 달려나가고 싶은데 Also er wollte zu Jesus hinrennen. 또 예수님 앞에 가서 예수님 죄송합니다. 내가 이렇게 실수했습니다. 참 말하고 싶은데 Er wollte Jesus sagen, dass es ihm leid tut. 예, 어떤 힘이 베드로의 발목을 딱 잡고 있는 겁니다. Aber eine gewisse Kraft hält ihn, 예수님 앞에 나가지 못하도록요. sodass er nicht vor Jesus gehen kann. 그리고 그렇게 시간이 지나가 버린 거예요. Und so vergeht dann die Zeit. 베드로는 잘못을 했습니다. Also Petrus, er hat einen Fehler gemacht. 여러분,
죄를 지었고 실수할 수 있습니다. Also es kann passieren, dass man sündigt oder Fehler macht. 어떤 선임이 두 사람이 있었어요. Also es gab zwei Mönche. 선임. Mönche. 예, 선임 둘이가 있는데 이 선임이 둘이서 이제 속세를 절에서 내려와 가지고 이제 다니면서 이제 수행을 하는 겁니다. Also es gab zwei Mönche, die kamen aus dem Tempel und sind gegangen. 근데 이제 어떤 냇가를 건너는데 Und sie waren dann neben einem Fluss. 이게 좀 깊어요. Und das war ein bisschen tief. 바지를 이제 걷어 올리고 이제 건너려고 하는데 Und sie haben dann ihre Hosen hochgezogen und wollten diesen Fluss überqueren. 젊은 아가씨 한 명이 한쪽 편에서 이제 그쪽에서 서가지고 못 건너가고 있는 거예요. Aber daneben war eine junge Frau, die den Fluss nicht überqueren konnte. 왜 여기 있냐고. Und dann fragten sie ihr, 자기가 자신이 없다는 건 물살이 새가지고 건너갈 자신이 없다는 und 겁니다. wieso gehst du denn nicht durch? Und dann sagte sie, ja, ich kann es nicht, weil der Strom wirklich sehr stark ist. 그 스님 중에 한 명이 내가 업어주겠다고. Und dann sagte einer der Mönche, dass er sie dann hochtragen kann. 그 스님이 아가씨를 업었어요. Und dann hat ein Mönch, die Frau dann am Rücken hochgetragen. 그래가지고 이제 두 사람이 이제 이 냇가를 건너게 된 거예요. Und so konnten sie zwei den Fluss überqueren. 그 이제 내려가지고 아가씨가 스님 고맙습니다. Und dann hat er sie runtergelassen und dann hat sich die Frau 이 bedankt. 은혜는 잊지 Und 않겠습니다. dann sagte sie, diese Gnade werde 이제 ich nicht 갔어요. vergessen. Und dann ist sie gegangen. 이제 두 스님이 이제 길을 가고 있는 거예요. Und die Mönche, die laufen weiter. 옆에 있는 스님이 막 비난하기 시작한 거예요. Und der Mönch nebenan hat ihnen dann Folgendes gesagt. 자네는 어떻게 이런 일을 할 수가 있는가? Wie kannst du so etwas tun? 우리가 부처님의 제자인데 Wir sind die Knechte. 자네가 지금 수련하러 다니는데 Aber wie konntest du so etwas tun? 어떻게 젊은 아가씨를 등에다 업고 이런 짓을 할 수가 있는가? Wie konntest du eine junge Frau am Rücken tragen und so etwas tun? 진짜 자네는 우리 불교의 가르침을 가볍게 여기는 사람이라고. Und du bist jemand, der unsere Religion so einfach 진짜 so 당신 나쁘고 음탕한 사람이라고. Ja, du bist so böse. 계속 이야기를 하는 Und 거예요. dann hat er es so weiterhin gesagt. 그러니까 이 스님이 뭐라고 대답하냐? Und was sagte dann der Mönch? 그래, 내가 그 여자를 업어줬네. Ja, ich habe die Frau am Rücken getragen. 근데 나는 그 강을 건너고 난 뒤에 여자를 내려줬네. Aber nachdem wir den Fluss überquert haben, habe ich sie wieder runtergelassen. 나는 그 여자를 내려줬는데 당신 마음에는 여자가 안 내려갔네. Ich habe sie runtergelassen, aber bei dir, in deinem Herzen, ist die Frau immer noch. 그리고 da. 나는 강을 건네주고 여자를 내려주고 끝났는데 내 마음에서 다 끝났는데 Also ich habe sie am Rücken getragen und sie dann runtergelassen und dann war es schon aus. 문제는 당신 마음에 그 여자가 끝이 안 난다고. Aber das Problem ist, in deinem Herzen war die Frau immer noch da. 이제 그런 이야기를 제가 들은 적이 있어요. Und so etwas habe ich dann gehört. 여러분 어떤 일들은 우리 마음에서 안 넘어가시는 것들이 있습니다. Also es gibt ein paar Dinge, die in unseren Herzen immer noch da bleiben. 예, 사람들이 뭐라 하지 않아도요. Also egal, was die Menschen sagen, 어떻게 베드로가 야 내가 어떻게 이런 짓을 할 수가 있었어? hat der Petrus sich gedacht, wie konnte ich so etwas tun? 예, 베드로는 자기 마음의 그 정죄를 이길 수 없었습니다. Er konnte die Verdammnisse, die in seinem Herzen hochkommen, nicht besiegen. 그래서 결국 베드로는 옛날에 삶으로 돌아갔죠. Deswegen kehrte er wieder zu seinem alten Ich zurück. 나는 예수님의 제자가 될 자격이 없어. Ich habe kein Recht, der Jünger Jesu zu sein. 나 같은 게 무슨 제자야? Wie kann jemand wie ich ein Jünger sein? 내가 무슨 사람을 낚는 어부가 돼? Wie soll ich ein Menschenfischer sein? 나는 다시 돌아가서 물고기나 잡아야 돼. Ich muss zurückkehren, um wieder Fische fischen. 예, 물고기를 잡으러 가고 싶어서 간 게 아니고요. Also er ist nicht wieder zurückgekehrt, weil er Fische fischen wollte. 예, 예수님과 함께 하고 말씀을 듣고 그 능력을 보고 이 삶이 베드로 너무 좋았어요. Also ihm hat es sehr gefallen, mit Jesus zu sein, das Wort von ihm zu hören und die Wunder zu sehen. 근데 이걸 다 버리고 옛날로 돌아가는 이유가 뭐냐 하면 Aber der Grund, wieso er alles hinter sich lässt und es verlässt und zurückgeht, 마음에 올라오는 그 정죄를 이기지를 못한다는 것입니다. ist, weil er die Verdammnisse in seinem Herzen nicht besiegen konnte. 예수님은 그날 제자들에게 나타나셨습니다. Also an dem Tag ist Jesus zu seinen Jüngern hingegangen 너희에게 평강이 있을지어다. und sagte er, Friede sei mit euch. 그리고 여러분 20절에 보세요. Und dann in Vers 20, 이 말씀을 하시고 손과 옆구리를
옆구리를 보이시니 제자들이 주를 보고 기뻐하더라. Und als er das gesagt hatte, zeigte er ihnen die Hände und seine Seite. Da wurden die Jünger froh, dass sie den Herrn sahen. 예, 제자들에게 손과 옆구리를 보여주셨어요. Also er hat seinen Jüngern seine Hand und seine Seite gezeigt. 왜 보여주셨습니까? Warum hat er es gezeigt? 못자국. Die Narben. 예, 이 손바닥이 아니래. 못을 여기 박는 게 아니고 요 손목에다 박는데요. Also die Nageln wurden nicht hier an der Handfläche genagelt, sondern hier. 예, 손에다 박으면 그 사람의 몸 무게를 이기지 못해 가지고 이게 그냥 찢어져 버린대요. Weil wenn man die Nagel hierhin nagelt, dann ist der Körper zu schwer und dann reißt es ab und man fällt dann wieder runter. 그래 가지고 이게 손목에다가 이 못을 박는데요. Also so an der Handseite. Handgelenk. 예, 그 못자국을 보여주는 거죠. Und es war dann am Handgelenk und er hat das dann gezeigt. 옆구리에 창자국을 보여주는 Und 거죠. auch an der Seite hat er seine Narben vom Speer gezeigt. 왜 보여주십니까? Wieso hat er es gezeigt? 여러분 제자들에게 예수님 왜 보여주시죠? Wieso hat er es seinen Jüngern gezeigt? 야, 내가 왜 못 박혔는 줄 알아? Weißt du, warum ich gekreuzigt wurde? 내 옆구리에 왜 이 구멍이 있는 줄 알아? Weißt du, wieso ich diese Narbe an der Seite habe? 왜 예수님 못자국이 있죠? Ja, wieso hat er diese Narben? 예수님 몸에 왜 창자국이 있죠? Wieso hat er die Narben vom Speer? 바로 네 죄 때문이야. Das ist wegen deiner Sünde. 네가 나를 부인한 그 죄 때문에 내가 못 박힌 거야. Das ist wegen der Sünde, die du gemacht hast. 베드로야, 네가 나를 3번 부인했지만 Ja, Petrus, du hast mich 3-mal verleugnet. 그 죄 때문에 내가 못 박혔어. Wegen dieser Sünde wurde ich gekreuzigt. 그래서 내가 내 피로 네 죄값을 다 Und 갚았어. durch mein Blut habe ich dann alles reingewaschen. 너는 더 이상 죄인이 아니야. Und du bist kein Sünder mehr. 너는 나았어. Du bist geheilt. 여러분 맞습니까? Stimmt das? 여러분 못자국과 창자국을 보여주신 이유가 그거예요. Also das ist der Grund, wieso er die Narben am Hand und an der Seite gezeigt hat. 네 죄 때문에 내가 못 박힌 거야. Wegen deiner Sünde wurde ich gekreuzigt. 여러분 사람들이 죄를 짓고 나면 Nachdem die Menschen sündigen, 예, 대부분 사람들이 그 죄를 하나님께 용서해 달라고 기도하는 사람들이 참 많습니다. beten sehr viele Menschen um Vergebung. 근데 그 사람들은 뭘 모르냐 하면 Aber was wissen diese Menschen nicht? 왜 예수님이 십자가에 못 박혔는지를 정확하게 모르는 겁니다. Sie wissen nicht den genauen Grund, wieso Jesus am Kreuz gekreuzigt 자, wurde. 여러분 내가 이번 주에 뭐 도둑질을 했다고 칩시다. Also nehmen wir mal an, ich habe diese Woche einen Diebstahl begangen. 그게 너무 가책이 되는 거예요. Und ich habe dann Gewissensbisse. 내가 옆에 있는 친구의 물건을 훔쳤어요. Ja, ich habe etwas von meinem Freund geklaut. 들키진 않았지만 Ja, ich wurde zwar nicht erwischt, 마음에 이 가책이 되는 거죠. aber ich habe dann Gewissensbisse. 또 일요일 날 와서 교회 와서 기도하는 겁니다. Und am Sonntag gehe ich dann zur Gemeinde und bete. 하나님 내가 이번 주에 도둑질을 했습니다. Ja, Herr, ich habe diese Woche etwas gestohlen. 아 친구의 물건을 훔쳤는데 용서해 주십시오. Ich habe etwas von meinem Freund gestohlen. Und 그렇게 bitte 기도 vergib mir. 예 그렇게 기도하는 거예요. Und so beten sie. 여러분 생각해 보십시오. Denken Sie einmal nach. 십자가에서 왜 예수님이 못 박히셨습니까? Wieso wurde Jesus am Kreuz 여러분 gekreuzigt? 이번 주에 내가 그 도둑질한 그 죄도 예수님이 십자가에 짊어지셨습니까? 안 짊어지셨습니까? Auch diese Sünde, die ich diese Woche begangen habe, hat Jesus das auch reingewaschen oder nicht? 예수님이 십자가에 갈 때 그 죄도 짊어지고 십자가에 올라가셨다는 거예요. Also als Jesus am Kreuz gekreuzigt wurde, hat er auch diese Sünde mit sich genommen. 여러분 우리가 고백하는 모든 죄는 사실 예수님의 등 뒤에 짊어지신 죄들입니다. Also alles, was wir sagen, unsere Sünden um Vergebung bitten, das hat Jesus eigentlich schon am Kreuz beendet. 자, 여러분 요한복음 1장 보겠습니다. In Johannes Kapitel 1, 요한복음 1장 29절. Johannes Kapitel 1, Vers 29. 이튿날 요한이 예수께서 자기에게 나오심을 보고 가로되 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Am nächsten Tag sieht Johannes, dass Jesus zu ihm kommt und spricht, siehe, das ist Gottes Lamm, das der Welt Sünde trägt.
예, 예수님을 보고 뭐라고 이야기했습니까? Also was hat er zu Jesus gesagt? 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이라고 이야기를 합니다. Siehe, das ist Gottes Lamm, das der Weltsünde trägt. 예, 여러분 물론 죄는 눈에 보이지 않겠죠. Ja, natürlich, die Sünde kann man nicht mit seinen eigenen Augen sehen. 하지만 예수님의 등 뒤에는 이 세상의 죄가 다 들어 있었다는 겁니다. Aber hinter dem Rücken Jesu war all die Weltsünde. 여러분 세상이라는 건 뭘 말합니까? Also was bedeutet Welt? 예, 이 세상의 시작과 끝을 말하고 있고요. Also die Welt vom Anfang bis zum Ende. 예, 세상에 있는 모든 인간들을 이야기하고 있습니다. Also alle Menschen auf dieser Welt. 그걸 가지고 세상이라고 하는 겁니다. Und das bedeutet dann Welt. 여러분 세상에 시작이 있고 끝이 있겠죠. Also auf dieser Welt gibt es einen Anfang und auch ein Ende. 그리고 그 안에 있었던 모든 사람들을 이야기하고 있습니다. Und alle Menschen, die da waren. 여러분 그 모든 세상의 죄를 예수님이 지고 가신다는 거예요. Also die ganze Weltsünde hat Jesus auf sich genommen. 예, 하나님이 이 세상의 죄를 예수님에게 넘겨버리셨다는 겁니다. Also Gott hat Jesus all die Weltsünde ihm gegeben. 우리는 죄를 지었는데 Also wir haben gesündigt. 하나님은 무슨 일을 하셨습니까? Was hat aber Gott getan? 우리의 죄를 예수님의 등 뒤에 넘기는 일을 하셨다는 거예요. Er hat unsere Sünde an dem Rücken Jesu getan. 예, 그 예수님 등 뒤에 넘어간 죄 속에 베드로의 죄가 들어있다는 겁니다. Also auch in der Weltsünde von Jesu war auch der Sünde von Petrus da. 예, 예수님의 등 뒤에 넘어간 그 죄 속에 Also in der Sünde, welches Jesus auf sich getragen 지금 hat, 베드로가 고통하고 괴로워하고 있는 그 죄가 들어가 있다는 거예요. war auch die Sünde, wofür sich Petrus sich selbst enttäuscht hat. 예, 이사야 53장 보겠습니다. In Jesaja Kapitel 53장 53. 6절. Jesaja 53, 6. 우리는 다 양 같아서 그릇 행하여 각기 제 길로 갔거늘 여호와께서는 우리 무리의 죄악을 그에게 담당시키셨도다. Wir gingen alle in die Irre wie Schafe, ein jeder sah auf seinen Weg, aber der Herr warf unser all Sünde auf. 예, 우리는 다 양같이 그릇 행했다는 겁니다. Also wir gingen alle in die Irre wie Schafe. 예, 내가 살고 싶은 대로 살았다는 거예요. Wir haben so gelebt, wie wir wollten. 예, 때로는 부모 말도 어겨가면서 Manchmal haben wir nicht auf die Worte von den Eltern gehört. 예, 때로는 죄를 지어가면서 Manchmal haben wir gesündigt. 내가 가고 싶은 길로 걸어왔다는 거예요. Wir haben so gelebt, wie wir wollten. 예, 여러분이 하고 싶은 길을 걸어가는 동안 얼마나 많은 죄를 짓고 실수를 하고 잘못을 했습니까? Und wie viel Sünde und wie viel Fehler haben sie begangen, während sie den Weg, den sie wollten, gegangen sind. 근데 이게 한두 사람이 아니라 우리는 다 그렇게 살았다고 이야기하고 있습니다. Aber es ist nicht so, dass nur ein, zwei Personen so gelebt haben, sondern alle. 예, 우리는 다 하나님을 떠나서 Ja, wir haben alle Gott verlassen 예, 죄를 범하고 살았습니다. und haben gesündigt. 근데 여호와께서는 우리에게 무슨 일을 하셨습니까? Aber was tat der Herr? 우리는 하나님을 떠나서 죄를 짓는 일을 했는데 Wir haben Gott verlassen und nur gesündigt. 여호와께서는 우리 무리의 죄악을 그에게 담당시키셨도다. Aber der Herr warf unser aller Sünde auf ihn. 여러분 그가 누굽니까? Wer ist ihn? 우리 모든 죄를 그에게 담당시켰다. Er warf unsere Sünde auf ihn. 그가 누굽니까? Wer ist er? 예, 바로 예수님입니다. Das war Jesus. 맞죠? Stimmt? 여러분, 여러분이 고통하고 정죄받고 괴로워하고 있는 이 죄가 예수님의 등 뒤로 넘어가 버렸다는 겁니다. Also die Sünde, wofür sie leiden, das ist auf Jesus. 여러분, 사람들이 하나님께 죄를 용서해 달라고 기도를 해야 되는 게 아니고요. Also sie müssen nicht um Vergebung bitten. 여러분, 예수님을 믿는다는 것은 An Jesus zu glauben heißt, 내가 가책받고 고통받는 죄를 용서해 달라고 기도하는 게 믿는 게 아닙니다. es bedeutet nicht, dass man um Vergebung bitten muss, wofür ich getan habe. 여러분, 예수님을 믿는다는 게 무슨 말이냐 하면 Also an Jesus glauben bedeutet, 나는 죄를 짓고 가책을 받고 있는데 ich habe gesündigt und habe Gewissensbisse. 근데 알고 보니까 이 죄가 예수님에게로 넘어갔더라는 겁니다. Aber diese Sünde wurde an Jesus geworfen. 그리고 예수님이 이 죄를 짊어지고 이 죄의 벌을 십자가에서 대신
받으셨다는 거예요. Und Jesus hat dann all diese Sünde auf sich genommen und am Kreuz dafür bestraft. 자, 여러분 5절 보겠습니다. In Vers 5. 그가 찔림은 우리의 허물을 인하며 그가 상함은 우리의 죄악을 인함이라. Aber er ist um unserer Missetaten willen verwundet, um unsere Sünden willen zerschlagen. 그가 징계를 받음으로 우리가 평화를 누리고 그가 채찍에 맞음으로 우리가 나음을 입었도다. Die Strafe liegt auf ihm, auf dass wir Frieden hätten, und durch seine Wunden sind wir geheilt. 지금 제자들은 두려워하고 있고 Also die Jünger, sie fürchten sich 네, gerade. 제자들은 자기의 행위로 인해서 무서워하고 있습니다. 정죄를 받고 있습니다. Und sie haben Verdammnis in ihrem Herzen und fürchten sich. 근데 예수님 뭐라고 Aber 하셨습니까? was sagt Jesus? 너희에게 평강이 있을지어다. Friede sei mit euch. 어떻게 이 형편에서 평강을 가질 수 있어요? Wie können sie Friede in solch einer Situation haben? 내가 이렇게 큰 죄를 짓고 잘못을 했는데 어떻게 평강을 가질 수 있죠? Ich habe solch eine große Sünde getan, aber wie soll der Friede mit mir sein? 예, 그가 찔림은 Ja, er wurde zerschlagen. 예, 그가 징계를 받음으로 너는 평화를 누리고 Und die Strafe hat er bekommen, sodass wir die Frieden 예, erhalten 그가 haben. 채찍에 맞음으로 너희가 나음을 입었도다. Er wurde verwundet und zerschlagen, damit wir. 예수님은 그래서 손자국과 옆구리의 자국을 보여주셨다는 거예요. Und deswegen hat Jesus die Narben an seiner Hand und an der Seite gezeigt. 네 죄로 인해서 내가 벌을 다 받았어. Und wegen deiner Sünde wurde ich gekreuzigt. 예, 다시 20장 요한복음 20장 Und 돌아가겠습니다. Johannes Kapitel 20, 21절. Vers 21. 예수께서 또 가라사대 너에게 평강이 있을지어다. 아버지께서 나를 보내신 것 같이 나도 너희를 보내노라. Da sprach Jesus abermals zu ihnen: Friede sei mit euch, wie mich der Vater gesandt hat, so sende ich euch. 이 말씀을 하시고 저희를 향하사 숨을 내쉬며 가라사대 성령을 받으라. Und als er das gesagt hatte, blies er sie an und spricht zu ihnen: Nehmt hin den Heiligen Geist. 자, 여러분 23절 다 같이 한번 Und 읽어보겠습니다. lasst uns Vers 23 gemeinsam lesen. 시작. Welchen 너희가 ihr die 뉘죄든지 Sünden 사하면 erlasst, 사해질 denen sind sie 것이요 erlassen. 뉘죄든지 Welchen 그대로 ihr sie 두면 behaltet, 그대로 denen 있으리라. sind sie behalten. 예, 참 요즘에 이 말씀이 제 마음에 참 Ja, 은혜가 되는데 dieses Wort ist mir zurzeit eine Gnade. 예수님이 이제 이 제자들에게 뭐라고 말씀하시냐? Also was sagt Jesus zu seinen Jüngern? 예, 제자들에게 먼저 너희 죄가 사해졌다는 걸 예수님 먼저 가르쳐 주셨고요. Er lehrt ihnen zuerst, dass ihre Sünden vergeben wurden. 그리고 예수님이 이 제자들에게 내가 너희를 보낸다. Und dann sagt er: Ich sende euch. 이제 너희가 누구든지 네 죄든지 사하면 사해진다. Und egal, wenn ihr die Sünde von jemandem erlasst, dann wird es ihm erlassen. 네 죄든지 그대로 두면 그대로 있다. Aber wenn sie es behalten sollen, dann werden sie es behalten. 우리가 무슨 대단한 사람인데 Und welche Person sind wir denn? 우리가 남의 죄를 사해 줄 수 있습니까? Und welche Person sind wir denn, sodass wir die Sünden von den anderen wegnehmen? 우리가 무슨 대단한 사람인데 다른 사람의 죄를 사해 줄 수 있죠? Welche Person sind wir denn, damit wir die Sünden von den anderen reinwaschen? 여러분 이건 말은 우리가 사해 주는 게 아닙니다. Also das bedeutet nicht, dass wir die Sünden von ihnen vergeben. 예, 이미 십자가에서 예수님의 피가 우리 죄를 사하셨습니다. Sondern das Blut Jesu, welches am Kreuz vergossen wurde, hat uns schon reingewaschen. 그걸 누구에게든지 이야기하라는 겁니다. Und wir sollen es den Menschen erzählen. 그 상대방이 어떤 죄를 지었든지 Also egal, welche Sünde der Gegenüber getan hat 예, 죄로 인하여 어떤 고통을 가지고 und 있든지 egal, welchen Leid er wegen der Sünde hat. 네가 가서 이야기해라. Du sollst zu ihm gehen und es sagen. 왜 예수님이 십자가에 못 박혔는지 이야기해라는 겁니다. Sag, was Jesus am Kreuz getan hat. 왜 예수님이 창에 찔려서 죽었는지 이야기하라는 겁니다. Sag, warum Jesus am Speer getroffen wurde. 그러면 그 사람이 어떤 죄에 빠져 있었던지 간에 그 죄에서 벗어나게 된다는 것입니다. Gestochen wurde. Und dann wird derjenige, egal von welcher Sünde, befreit werden. 여러분 베드로도 큰 죄를 지었습니다. Also Petrus, er hat auch eine große Sünde getan. 진짜 예수님을 3번이나 부인했죠. Er hat Jesus 3-mal verleugnet. 예, 베드로는 예수님이 하나님의 아들인 걸 알았습니다. Also Petrus, er wusste, dass Jesus der Sohn Gottes war.
예, 그래서 배와 그물도 다 버렸고요. Und deswegen hat er auch sein Netz und sein Boot hinter sich gelassen. 예수님과 다니면서 많은 표적을 받고 Und dann war er mit Jesus zusammen 예, 많은 말씀을 들었습니다. und hat auch das Wort gehört. 베드로는 누구보다도 예수님의 하나님의 아들이심을 알고 있었습니다. Und Petrus, wusste ganz genau, dass Jesus der Sohn Gottes war. 이런 베드로가 계집종 앞에서 예수님을 3번이나 부인합니다. Und dieser Petrus hat Jesus vor einer Frau, vor einer Witwe. 그 마음의 정죄를 이기지를 못했는데 Und er konnte dann diesen Leid und diese Gewissensbisse nicht besiegen. 예수님은 베드로를 또 찾아오셨습니다. Und dann kam Jesus zu Petrus 또 못자국과 창자국을 또 보여주십니다. und zeigte ihm wieder die Narben an seiner Hand und an seiner Seite. 예, 먼저 베드로에게 네 죄가 사해졌다는 것을 가르쳐 주시는 겁니다. Er wollte erst Petrus lehren, dass seine Sünden vergeben wurden. 베드로야, 너는 지금 죄로 인하여 고통받고 있는데 Ja, Petrus, du leidest wegen deiner Sünde. 근데 너의 그 죄는 나의 이 못자국, 창자국으로 다 씻어졌어. Aber deine Sünde wurden durch die Narben hier. 내가 채찍에 Reingewaschen. 맞음으로 너는 나았어. Und weil am Kreuz habe ich die Strafe bekommen und so wurdest du rein. 먼저 예수님은 베드로에게 이 사실을 가르쳐 주셨고요. Und zuerst hat Jesus die Wahrheit Petrus gesagt. 베드로가 예수님의 피를 힘입음으로 죄에서 벗어나게 되었습니다. Und durch die Kraft vom Blut hat er dann es auch angenommen. 그 다음부터 베드로 누구를 만나든지 이 말씀을 전하기 시작했습니다. Und egal, wen der Petrus auch getroffen hat, hat er das erzählt. 베드로의 말씀을 듣고 하루에 3,000명이 구원을 받고요. Und an einem Tag haben 3000 Leute die Sündenvergebung empfangen. 5,000명이 구원을 받고. Danach 5000 예, 사도행전 3장인데 in Apostelgeschichte 3. 베드로가 성전 미문에 기도하러 올라가고 있었습니다. Also Petrus ging zu der Kirche, um zu beten. 예, 성전으로 들어가는 문이 많은데요. Also er ging in die Gemeinde und da gibt es sehr viele Türen. 그 중에 하나가 미문이라는 곳이 있습니다. Und es gibt eine Tür namens Nimun. 미문, 예, beautiful gate. Eine schöne Ja. Tür. 근데 그 올라가는데 그 앞에 안전뱅이가 날 때부터 안전뱅이가 구걸을 하고 있었습니다. Aber da gab es einen Gelähmten. 예, 기도하러 가는 사람들한테 구걸하는 거죠. Also vor der Tür gab es einen Gelähmten und er hat um den Leuten 작전을 gebettelt. 아주 잘 썼죠. Also er hat einen guten Plan gehabt. 예, 이제 하나님께 기도하러 가니까 예, 돈을 웬만하면 주고 싶을 거 아닙니까? Weil die Menschen, die gerade in die Gemeinde gehen, wenn sie einen Gelähmten sehen, dann würden sie ja auch ihm Geld geben. 예, 기도하러 가면서 사람들이 돈을 던져주고 갑니다. Also bevor die Menschen in die Gemeinde gehen, um zu beten, geben sie ihm Geld. 베드로도 봤어요. Und Petrus hat dann ihn auch gesehen. 베드로는 돈이 없잖아요. Petrus, er hat aber kein Geld. 그냥 기도하러 올라가려고 하는데 Er wollte nur in die Gemeinde gehen, um zu beten. 베드로 안에 예수님이 이야기를 하는 겁니다. Aber der Jesus in Petrus sagte, 야 베드로, 너 저 안전뱅이에게 다가가 봐. hey Petrus, geh zu den Gelähmten. 여러분 부담스러워요, 안 부담스러워요? Das ist doch würdenvoll, nicht wahr? 예수님, 내가 왜 다가가야 됩니까? Ach Jesus, wieso sollte ich zu ihm gehen? 너 다가가서 그 손을 잡아 일으켜. Ja, gehe hin und nimm ihn an der Hand und lass ihn stehen. 예수님, 내가 어떻게 합니까? Ja, Jesus, wie soll ich so etwas 내가 machen? 예수님도 아닌데 Ich bin nicht einmal Jesus. 예수님이나 하실 수 있지 이걸 내가 어떻게 합니까? So etwas kannst nur du, Jesus, tun. Aber wie soll ich so etwas tun? 야 베드로야, 네 속에 내가 있잖아. Nein, Petrus, in dir bin auch ich. 가서 나처럼 이야기해. Red so wie ich. 나처럼 해봐. Mach mal und tu so wie ich. 내가 일으킬게. Ich werde ihn dann auferstehen lassen. 여러분 나면서부터 안전뱅이였습니다. Also von der Geburt an war er gelähmt. 이 사람이 다시 일어나서 걷고 뛸 거라고 누가 생각을 했습니까? Wer hätte gedacht, dass diese Person wieder aufstehen und rennen wird? 진짜 이거는 불가능하고 말도 안 되는 이야기인데 Also das ist wirklich unmöglich. 베드로가 예수님의 음성을 따라 다가갔어요. Aber Petrus ist der Stimme von Jesus gefolgt 나를 주목해라. und ist zu ihm gegangen und sagte, 은과 금은 내게 없지만 ich habe kein Silber und Gold, 내게 있는 것으로 네게 주노니 aber ich möchte, was ich habe, dir geben. 나사렛 예수 이름으로 일어나 걸어라.
In den Namen von Jesu aus Nazareth, steh auf. 그러면서 그 오른손을 잡아가지고 팍 이렇게 버린 겁니다. Und da hat er die rechte Hand von ihm genommen und ihn aufstehen lassen. 여러분 일어난 거예요. Und dann ist er aufgestanden. 일어나서 걷고 뛰고 하나님을 찬양하는 걸 봤습니다. Und dann ist er aufgestanden und hat angefangen zu laufen. Und da hat er den Herrn gepriesen. 여러분 예수님은 이제 우리를 보낸다고 하셨습니다. Und jetzt sendet Jesus uns. 아버지께서 나를 보내신 것처럼 Also wie der Vater mich gesendet hat, 나도 너희를 보낸다. möchte ich euch senden. 너희가 네 죄든지 사하면 사하여 친다. Wenn ihr die Sünden von denen vergibt, dann wird es auch vergeben. 여러분 직장이나 학교나 가정이나 여러분 주위에 아직 죄로 고통하고 있는 사람이 있다면 Also auf der Arbeit, in der Schule, in der Umgebung, wenn es jemanden gibt, der wegen der Sünde leidet, 여러분 주위에 죄를 가지고 고통하는 사람이 있다면 wenn es jemanden in ihrer Umgebung gibt, der wegen der Sünde leidet, 무슨 말입니까? was bedeutet das dann? 여러분들이 이야기를 안 했다는 거죠. Sie haben nicht mit denen gesprochen und geredet. 여러분이 다가가서 입을 열지 않았다는 것입니다. Sie haben ihren Mund nicht geöffnet. 예수님이 여러분들에게 보여주신 창자국과 못자국을 이야기하지 않았다는 거예요. Sie haben nicht über die Narbe von Jesu geredet, welches er euch gezeigt hat. 예, 여러분들의 죄를 사하신 예수님은 Also Jesus, der ihre Sünden vergeben hat, 여러분 주위에 있는 모든 사람들의 죄도 씻었습니다. hat auch die Sünden von jedem in ihre Umgebung reingewaschen. 여러분 예수님의 피는 우리의 모든 죄를 눈처럼 희게 씻었습니다. Das Blut Jesu hat unsere Sünden so weiß wie Schnee reingewaschen. 우린 더 이상 죄인이 아닙니다. Wir sind keine Sünder mehr. 우리는 평화를 누리고 Wir sollen mit den Frieden sein. 우리는 나음을 입었도다. Wir sind geheilt. 여러분 우리는 나았습니다. Wir sind geheilt. 죄인이 아닙니다. Wir sind keine Sünder mehr. 우리는 하나님 앞에 온전한 자녀들입니다. Vor Gott sind wir gerecht und geheiligt. 하나님 먼저 우리에게 이 복음을 가르쳐 주셨습니다. Und Gott hat uns zuerst das Evangelium gelehrt. 이제 우리를 주님이 보내십니다. Und jetzt sendet der Herr uns. 네가 누구든지 사하면 사해진다. Egal wen du triffst, wenn du seine Sünde erlasst, dann wird es auch erlassen. 예, 이거는 우리의 능력이 아닙니다. Also das wird nicht durch unsere Taten erfüllt. 이미 예수님의 피가 우리 죄를 다 씻어 놨다는 말입니다. Sondern das Blut Jesu hat schon bereits alles getan. 가서 입을 열어라고 이야기하고 계십니다. Und er sagt, öffne euren Mund. 예, 여러분 다음 한 주간 여러분 주위에 있는 사람들을 찾아가십시오. Und bitte besuchen Sie Menschen in ihrer Umgebung. 내가 해주고 싶은 이야기가 있다. Und sagen Sie, ich möchte dir etwas erzählen. 내가 은과 금은 없지만 Ich habe zwar kein Gold und 여러분 한번 Silber. 그렇게 이야기해 보십시오. Und sagen Sie es ihnen einmal. 예, 나사렛 예수 이름으로 일어나라. In den Namen von Jesus Nazareth, steh auf. 예수님의 피가 네 죄를 씻었다. Das Blut Jesu hat dich reingewaschen. 넌 더 이상 죄인이 Du bist 아니야. keine Sünder mehr. 하나님 너를 의롭다고 하셨어. Gott hat dich gerecht genannt. 여러분 베드로처럼 안전뱅이를 다가가 보십시오. Also gehen Sie, wie Petrus zu dem Gelähmten hingegangen ist, gehen Sie zu den Leuten. 여러분을 통해 많은 안전뱅이들이 일어날 것입니다. Dann werden viele Gelähmten wieder aufstehen. 예, 유럽에 있는 모든 사람들 우리 이렇게 세웁시다. Lass uns alle Menschen in Europa aufstehen lassen. 우리 뒤에 그 예수님의 능력의 피가 있잖아요. Denn in uns haben wir ja die Kraft Jesu. 그 피를 이길 수 있는 사람이 누가 Und 있습니까? niemand anderes kann dieses Blut besiegen. 예, 다음 한 주간 여러분 그래 사시기를 바랍니다. Ich hoffe, dass Sie nächste Woche so leben 예, 한 können. 주뿐만 아니고 예수님 오실 때까지 우리가 그래 살아야 됩니다. Und nicht nur die nächste Woche, sondern bis Jesus wieder zurückkommt. 예, 제가 기도드리겠습니다. Ich möchte beten. 하나님 감사합니다. Lieber Herr Vater, ich danke dir. 예수님 피가 우리 죄를 씻으신 것을 믿습니다. Wir glauben daran, dass das Blut Jesu uns reingewaschen hat. 우리를 죄에서 벗어나게 하셨고 Er hat uns von der Sünde befreit 우리 영혼을 온전하게 하셨습니다. und unsere Seele vollkommen gemacht. 이제 우리가 우리 주위에 있는 사람들에게 다가갑니다. Und jetzt möchten wir zu den Menschen in unserer Umgebung hingehen. 예수님이 무엇을 하셨는지 전하려고 합니다. Und wir möchten verkünden, was Jesus getan hat. 우리 성도들을 축복하셔서 Bitte segne unsere Geschwister. 누구를 만나든지 베드로가 안전뱅이를 일으킨 것처럼 Und so wie Petrus den Gelähmten wieder aufstehen lassen hat, 예수님의 이름으로 모든 사람을 일으켜 세우게 해 주시옵소서. bitte lass uns alle Menschen
aufstehen lassen in den Namen Jesu. 온 유럽에 이 복음이 가득 채워지게 하시고 Und bitte lass auch das Evangelium dass Europa mit dem Evangelium bedeckt wird. 다시 유럽이 복음으로 힘있게 일어나게 해주시옵소서. Und dass Europa wieder im Evangelium arbeiten kann. 감사합니다. Ich danke dir. 예수님 이름으로 기도드리옵나이다. Und in den Namen Jesu habe ich gebetet. 아멘. Amen.